Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. Ehre sei dir, Herr. In jener Zeit erzählte Jesus der Menge ein weiteres Gleichnis und sagte: Mit dem Himmelreich ist es wie mit einem Senfkorn, das ein Mann auf seinen Acker säte. Es ist das kleinste von allen Samenkörnern. Sobald es aber hochgewachsen ist, ist es größer als die anderen Gewächse und wird zu einem Baum, sodass die Vögel des Himmels kommen und in seinen Zweigen nisten. Und er erzählt ihnen noch ein Gleichnis. Mit dem Himmelreich ist es wie mit einem Sauerteig, den eine Frau unter einen großen Trog Mehl mischte, bis das Ganze durchsäuert war. Dies alles sagte Jesus der Menschenmenge durch Gleichnisse. Er redete nur in Gleichnissen zu ihnen. Damit sollte sich erfüllen, was durch den Propheten gesagt worden ist. Ich öffne meinen Mund und rede in Gleichnissen. Ich verkünde, was seit der Schöpfung verborgen war. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Ich verkünde, was seit der Schöpfung verborgen war. Was war seit der Schöpfung verborgen? Das tiefste innere Geheimnis, das Wozu und Warum der ganzen Schöpfung, der Sinn des Lebens. Und der wird in Christus sichtbar. Und was ist der Sinn? Viele würden sich irgendeinen Weisheitssatz erwarten, den nur ganz gescheite Leute ergründen können. Aber eigentlich ist es das Einfachste. So einfach wie Dinge, die direkt neben dem Fuß liegen oder stehen, dass man es nicht sieht, weil man überall anders hinschaut. Weil das Gute ist zu nah und deshalb sieht man es auch nicht. Der Sinn des Lebens ist eine Gemeinschaft zwischen Gott und Schöpfung und Geschöpf, und zwar in Form einer inneren Durchdringung. Der Herr möchte in uns Wohnung nehmen. Er möchte uns durchdringen. Und wir sollten an seiner göttlichen Natur Anteil erhalten. Ein sich gegenseitig verschenken. Ein sich gegenseitig hingeben. Und darum geht es. Und darin ist die ganze Erfüllung des Lebens. Und ein Mensch, der die Erfüllung auf anderen Wegen sucht, der sucht immer auch Ersatzerfüllungen, Ersatzlösungen. Nur das eine nicht. Ich denke hier an das Wort Gottes, das uns verkündet ist. Den wenigsten Christen ist es Wort Gottes. Nehmen wir die Gebote her. Wie viele leben einen ganz anderen Lebensstil. Und wenn die Kirche oder ein Priester es wagt, darauf den Finger zu legen, ist große Empörung. Denn er ist weltfremd, aggressiv, undiplomatisch oder was weiß ich sonst noch alles. Er verletzt uns und eine große Aufruhr entwickelt sich. Vielleicht vergibt man ihm noch, weil man eben huldvoll ist. Aber genau das eine findet nicht statt.
dass das Samenkorn des Herrn in der Seele Platz findet, eingeboren wird, dass es dort Wurzeln schlagen kann, dass das Wort Gottes so wie der Sauerteig alles durchdringen und durchsäuern kann. Nein, das darf nicht stattfinden. Oder ich habe einmal mit einer Person über verschiedene Glaubensthemen geredet. Das wäre eigentlich sehr positiv. Und zum Abschied sagt mir diese Person, aber weißt du, diesen oder jenen, den mag ich nicht. Und ich bin froh, wenn ich ihn nicht sehe. Ich bin zwar nett zu ihm, aber ich bin froh, wenn ich ihn nicht sehe. Ich mag ihn nicht. Das ist dasselbe. Das Gebot des Vergebens, der Nächstenliebe, der Einheit wird außer Acht gelassen. Das Herz bildet einen Panzer, genau an der Stelle, wo eigentlich das Samenkorn eindringen sollte. Und es prallt ab. Und man versteift sich noch extra drauf und begründet es noch extra, noch besonders betont. Weil der Stolz und eine gewisse Verletztheit es nicht zulassen möchte. Es ist etwas anderes, wenn man zur Vergebung eine gewisse Zeit braucht. Das ist hier nicht gemeint. Aber das beharrliche Festhalten, dieses Verweigern, dass wie wir gehört haben in der Lesung, sie haben ihrem eigenen Herzen gefolgt. Es folgt dem Trieb seines Herzens. Dem wird der Vorzug gegeben gegenüber dem Wort des Herrn. Hier kann bei aller Religiosität das göttliche Leben nicht in einen Raum greifen. Der Sinn und die Liebe des Herrn bleibt fremd. Und das gläubige Leben unfruchtbar. Wenn alles nur auf rein menschlicher Ebene ist. Es ist ein Unterschied, wenn man zwar teilweise dieselbe inhaltliche Übereinstimmung mit den Worten Jesu hat, als wenn das göttliche Leben in einem lebt. Das ist von der Qualität her wie 101. Das muss uns bewusst sein. Oder nehmen wir her, in Frankreich brennen die Kathedralen und in der Türkei wird eine zur Moschee gemacht. Ist es uns wurscht, dass hier geweihte, gottgeweihte, heilige Häuser, Steine einfach besudelt werden, den Heiden übergeben, die all das verachten aus tiefster Seele, was hier sichtbar wird, was
hier dargestellt ist? Ist es uns wurscht, dass der christliche Glaube in den Dreck gezogen wird, marginalisiert, an den Rand geschoben, verfolgt, weggeschubst? Glauben wir, dass das alles in der Türkei oder in Frankreich oder sonst wo ist, aber bei uns nicht? Glauben wir das? Denken wir uns, naja, solange es mein eigenes Strebergartel nicht betrifft, ist mir egal, berührt es mich nicht. Dann geht es mich ja nichts an, weil es ist ja nicht meine Sache. Ich sage das jetzt nicht, um es euch persönlich an den Kopf zu werfen, aber es ist Ausdruck eines Zustandes der Kirche in weiten Bereichen Europas. Im Großen und Ganzen denken die Menschen so. Es ist immer unerträglicher für die Christen und auch die Bischöfe der verfolgten Kirche, dass dem Westen das alles egal ist, was mit ihnen seit Jahrzehnten geschieht und was sich immer mehr auch in unserem eigenen Gebiet ereignet. Weil das Leben Gottes in uns nicht lebt. Weil es nicht unsere eigene Angelegenheit ist, dass der Glaube ausgebreitet wird. Dass wir primär mal unsere persönlichen Dinge sehen und der Glaube sozusagen wie der Zuckerguss drüber ist. Das Beiwerk in den Herzen vieler. Aber das, worum es wirklich im Leben geht, ist der Glaube nur Mittel zum Zweck. Das ist bei vielen so. Hier lebt das Samenkorn des Glaubens nicht. Hier prallt es ab. Und als Tarnung gibt man sich eben christentümlich, damit es nicht auffällt, damit man nicht angreifbar ist, damit man durch die eigene Anständigkeit die angreifen kann, die dem Wort Gottes gemäß ein bisschen mehr fordern würden. Bitten wir den Herrn, dass wir am Ende unserer Tage sagen können: Herr, ich habe versucht, für dich zu leben, Ackerboden für dein Samenkorn zu sein. Ich war offen für dein göttliches Leben in mir. Bitten wir Gottes Mutter Maria, bitten wir den heiligen Pantaleon, einer der 14 Nothelfer, der heute verehrt wird, von dem man auch weit und breit nichts hört, Patron der Ärzte, dass er uns hilft, dass unser Leben so Frucht bringt wie das Seine. Amen. Vergelt's Gott.